Ja, jetzt ist schon der 13.06. und jetzt sich wieder was Gutes gebildet. Wird richtig abgehen auf jeden Fall. Oh, was ist das für eine Wand, die da kommt? Ja, hier sieht man jetzt das Radar. Ist auf jeden Fall Hagel drin. Sieht aber knapp vorbei.
Jetzt geht's ab. Junge. Ja, Rottenboot wird gut getroffen auf jeden Fall. So, ich beende das Video jetzt mal lieber, ne?